Welcome, herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal von Soul and Spirit. Mein Name ist Jerome und ich habe das Glück und die Freude, die wunderbare Sabina Borgia zum Interview zu haben. Herzlich willkommen. Hallo. Donc, bienvenue Sabina Borgia pour cette interview. Vous êtes sur la chaîne YouTube de Soul and Spirit. Je m'appelle Jérôme et j'ai la joie et l'honneur de vous présenter cette magnifique chamane, thérapeute, praticienne en hypnose. Depuis longue date déjà elle est thérapeute, elle a aussi un centre de spiritualité à Thun, dans la région de Thun. Et puis elle va aussi être intervenante, chamane, elle va amener sa médecine, son cœur aussi, au festival Soul and Spirit qui aura lieu du 24 au 26 juin. Genau, also ich habe gesagt, du bist Hypnosetherapeutin, du bist Schamanin und hast ein Zentrum für Persönlichkeitsentwicklung und Spiritualität in Thun. Und wirst dieses Jahr am Festival Soul and Spirit deine wunderbare Medizin und deine Gaben den Menschen mitbringen als Workshop-Leiterin, als Schamanin. Das Festival wird vom 4. bis 26. Juni stattfinden. Für die dich gar nicht kennen, vielleicht möchtest du noch ein paar Worte zu dir sagen, zu deiner Präsentation. Genau. Donc, je t'invite à te présenter encore un peu, à rajouter quelque chose à ta présentation, si tu aimerais. Ja, ich bin Sabina und über mich selber zu erzählen, finde ich immer etwas vom Allerschwierigsten, wenn du mir so eine Frage stellst. Und mir ist aber gleich wichtig, ein paar Worte wirklich dazu zu sagen, das, was ich arbeite als Therapeut, schamanische Heilungen machen in meiner Praxis. Bin ich auch Mutter von 2 Kindern, bin sehr viel in der Natur. Natur ist etwas mega Wichtiges für mich. Ich bin viel mit meinem Hund unterwegs, ich bin sehr viel auch mit dem Ross zusammen, wo ich wirklich für mich immer wieder in die Momente komme, wo mir einfach gut tun. Alors c'est toujours un peu compliqué de se présenter soi-même, de me présenter soi-même, mais j'aimerais aussi dire que je suis maman, j'ai 2 enfants et j'adore la nature, j'ai un cheval, j'adore aller avec le cheval dans la nature, j'adore me connecter à la nature, j'adore être dans la nature et voilà, j'adore la nature. Wieso Schamanismus? Was hat dich zum Schamanismus gebracht? Wieso Schamanismus? Und vielleicht auch, was ist für dich Schamanismus? Donc, pourquoi chamanisme et qu'est-ce qui t'a amené? Donc, il y a comme 2 questions. Qu'est-ce qui t'a amené au chamanisme? Ich befasse mich wirklich seit frühester Kindheit mit Bewusstsein, mit Religionen, mit Spiritualität, mit der Lehre nach innen, der Esoterik und habe sehr, sehr früh schon à mes eigenen Themen anfangen zu arbeiten. Donc déjà depuis jeune âge, ça m'a toujours intéressé, la religion, mais aussi le chemin vers l'intérieur. Donc voilà, déjà depuis jeune âge, je m'intéresse à des sujets du sens de la vie. Und ich hatte einige Schicksalsschläge in meinem Leben, die sehr dramatisch waren. Also mein Freund, als ich 20 war, ist gestorben. Donc j'ai eu des moments très difficiles dans ma vie, comme par exemple à 20 ans, mon ami, mon compagnon que j'avais est décédé. Und die Verletzung war auch unter anderem eine, die sehr, sehr tief in mir war. Und das habe ich aber jahrelang wunderbar verdrängt. Im Sinne von, dass ich wirklich nicht mehr verbunden war mit mir, nicht mehr verbunden war mit meinem Fühlen und all meinen Emotionen. Et donc c'était un événement bien sûr qui m'a marqué, mais que j'ai comme refoulé pendant des années pour fonctionner dans la vie. Mais le prix que j'avais payé, c'était la déconnexion. J'étais dissocié de mes émotions pendant des années. Das war für mich so der Beginn, anfangen zu schauen, was kann ich machen, dass ich selber wieder mehr in meine Verbindung komme. Und der Weg war anfänglich durch die Hypnose. Donc à un moment donné, je me suis rendu compte que je dois faire quelque chose, que quelque chose ne joue pas dans ma vie.
Et donc là, je suis tombé sur l'hypnose. Ich habe sehr viele Ausbildungen gemacht in der Hypnosetherapie und habe dort so angefangen, sehr intensiv mich mit mir selber auseinanderzusetzen. Weil früher war es wirklich immer so, gewesen, dass ich einfach alles entweder mit Suchtmitteln weggemacht habe, geraucht oder Alkohol, mich beschäftigt habe, immer sehr viel gearbeitet habe und einfach funktioniert habe. Oui, donc quand j'ai touché à l'hypnose, ben, c'était un moment où j'ai pu apprendre à aller vraiment à l'intérieur de moi. Avant, pour camoufler cette souffrance ou pour survivre à cette souffrance, ben, soit je suis tombé dans des addictions, j'avais différentes addictions, ou bien une autre addiction, si vous voulez, c'était je travaillais, donc vraiment tout était comme dirigé vers l'extérieur. Mhm. Und die vielen Jahre der Hypnose haben schon sehr viel in mir bewirkt, sehr viel geöffnet. Aber ich habe immer gespürt, da ist noch mehr. Das ist noch nicht die Tiefe, wo ich wirklich mit mir in Verbindung bin. Mein Herz ist wirklich komplett zu. Ich hatte so viele Schutzpanzer. Hmm. Donc, on peut dire l'hypnose a aidé à aller plus profondément en connexion, mais j'ai quand même senti qu'il me fallait encore autre chose. J'ai tellement fait un mur autour de mon cœur pour me protéger que ça a pris du temps et qu'il me fallait encore autre chose au-delà de l'hypnose. Ja, und durch eine Ausbildung, die ich dann gemacht habe in der Medialität, hat Corinne damals gesagt, ich muss unbedingt zu dir kommen, Jérôme. Donc j'ai fait une formation en médiumnité et là la médium m'a proposé moi et donc Sabina est venue dans une formation de chamanisme chez moi. Und das war wirklich der Beginn für mich, wo sich wirklich wieder der Zugang zu mir selber geöffnet hat. Also durch dich habe ich gelernt, wieder mich anfangen zu fühlen. Donc à travers cette formation, j'ai appris à de nouveau me connecter à mon ressenti. Hein. Und das ist halt die Essenz für mich, die Rückverbindung ist die Essenz vom Schamanismus für mich. Die Rückverbindung mit mir selber, mit meinem Herzen, mit meinem ureigensten Wesenskern, wo ich auf die Erde gekommen bin. Et donc pour moi le chamanisme c'est vraiment cette reconnexion à soi, au côté naturel de soi, avec ce qu'on est déjà, ce qu'on a amené et ce qu'on a apporté sur Terre. Ja, das hat mein Leben grundlegend verändert. Sind sehr intensive Prozesse in Gang gekommen. Es sind sehr viele Emotionen wieder frei geworden. Ich habe wirklich wieder gelernt, auch Trauer zuzulassen. Trauer habe ich können, kaum ist Trauer gekommen, kaum ist ein ungutes Gefühl gekommen, sofort wegdrücken. Und durchs Wiederfühlen, durch die Rückverbindung, durch den Schamanismus, ist das bei mir alles wieder in Fluss gekommen. Der Körper konnte ins Gleichgewicht kommen. Donc surtout, avant tout, ce qui m'a aidé, c'est d'accueillir la tristesse de nouveau, que j'avais vraiment refoulée. Et donc, à travers cette possibilité d'accueillir les émotions, eh ben, ça m'a rééquilibré. Aussi à travers, rééquilibré aussi dans le corps, avec les mouvements et avec l'accueil des émotions. Et donc ça m'a redonné, ça m'a reconnecté à moi. Und das hat nochmal enorm viel in mir geöffnet. Also zum einen hat es enorm meine Stimme wieder befreit, die komplett weg war. So in all deinen wunderbaren Seminaren, die manchmal wirklich happy waren für mich, einfach wirklich meine Schattenthemen anzuschauen, hat es wahnsinnig viel in mir verändert. Donc oui, donc je me souviens aussi qu'au départ, c'était très difficile d'utiliser la voix, de t'exprimer à travers la voix. Et justement, maintenant, et Sabina explique justement que ça lui a aidé de pouvoir s'exprimer, de sentir profondément, de montrer son être à travers la voix aussi, comme on le fait souvent par le chamanisme. Genau der Punkt. Ich kann mich erinnern, oft war es schwierig, wie für viele, und für mich übrigens auch. Im Ursprung mal hatte ich mega Angst zu singen.
mega Angst, mich so auszudrücken. Was hat es sonst noch verändert, dass du einfach die Stimme hast können, befreien? Was hat es dann sonst in deinem Leben verändert? Donc, qu'est-ce que ça t'a amené de pouvoir t'exprimer? Beaucoup ont peur de s'exprimer avec la voix, de se montrer, de laisser vraiment vibrer les sons à travers nous. Moi d'ailleurs, le premier, j'avais totalement les trouilles avant de venir dans le chamanisme où on apprend justement de s'exprimer. Et donc, qu'est-ce que ça t'a amené, cette possibilité de t'exprimer, de chanter? Qu'est-ce que ça t'a amené dans d'autres domaines de vie? Ou est-ce que ça t'a amené quelque chose dans d'autres domaines? Also, was hat es dir geholfen oder hat es dir überhaupt etwas geholfen? Total. Also es war für mich einer der wichtigsten Schritte gewesen, dass ich habe eine Schilddrüsenunterfunktion seit manchem Jahr, auch Hashimoto, also das heisst, dass hier alles zu war. Und das hat sich jetzt ziemlich geheilt. Also überhaupt wieder können mich hier öffnen, meine Wahrheit auch wieder erlauben zu sprechen und Klang rauszulassen. Das war tiefe Heilung für mich, aber ich merke jetzt auch, dass ich bin immer wieder darauf hingewiesen worden in diesem Prozess, dass meine Stimme eine enorme Heilkraft hat bei anderen Menschen. Alors non seulement j'ai découvert mon talent et les gens m'ont donné en résonance que justement ma voix a une guérison profonde, guérit l'autre, mais aussi ça m'a guéri de mes problèmes de thyroïde que j'avais et ça m'a libéré la peur aussi de partager ma vérité, de dire ma vérité, et ça m'a soutenu à beaucoup mieux pouvoir maintenant m'exprimer. Und ich höre auch sehr viele Melodien mittlerweile, die wirklich also aus mir heraus entstehen. Also ich kann nicht sagen, von wo die sind, aber wenn ich einfach merke, wenn ich mit den schamanischen Healings die Klänge ertönen, dass tiefe Heilung bei den Menschen geschieht. Donc je canalise ces énergies dans l'instant présent, c'est pas des chants répétitifs, et il y a des mélodies que j'entends, des mélodies qui me traversent, et justement je sers comme canal pour ces fréquences, justement pour les gens qui sont autour, et ça diffère à chaque groupe ou chaque personne, c'est des autres sons et fréquences. Also einfach nur noch dazu da, wie dass es je nach Gruppe oder je nach Menschen andere Frequenzen sind. Genau. Was können Menschen von deinem Workshop, also wenn sie zu dir an einen Workshop kommen, was können sie erwarten, was passiert à un workshop von dir? Donc qu'est-ce qui se passe si on vient à un workshop chez toi? Qu'est-ce qu'on peut s'attendre? Ja, ich werde immer wieder darauf angesprochen, dass sehr viel Magie, wenn ich einen Workshop leite, dass sehr viel Magie im Feld ist, in der Gruppe ist. Und ich denke, die Essenz ist wirklich die Rückführung zu dir selber, also das Rückverbinden mit deinem ureigenen Wesenskern, wieder in Verbindung zu kommen, dich wieder zu spüren und wirklich die Schichten von Panzer abzulegen. Also tiefe Transformation, die wirklich stattfindet in den Workshops. J'amène de la magie. Donc c'est aussi le retour que les gens me donnent. En fait, pour moi, c'est vraiment important d'aller profond avec les gens, de créer un espace où les gens peuvent se sentir bien et qui peuvent se rencontrer dans les profondeurs. Voilà. Ich habe weiter gesucht im Sinne, weil es ist ja immer so, in meinen Augen ein bisschen schwierig zu sagen, wenn man sagt, ja, es geht in die Teufel, oder was ist damit gemeint? Ich habe es einfach so übersetzt, dass du einen Rahmen gibst, wo der Mensch sich kann wie loslassen oder sich Sachen, Räume kann zeigen, die sie sich sonst nicht zeigen. Ist das in etwa etwas, wo du so das ist genau das Stichwort. Wirklich, das sind Räume, die ich kreiere, wo der Mensch sich komplett sicher und breit fühlen kann. Und durch das können sich wirklich ganz tiefe Verletzungen zeigen. Und ich bin einfach wirklich da für alle Gefühle der Menschen, die nie haben dürfen sein, die nie haben dürfen, ganz durchfühlt zu werden. Und ich glaube, das ist das, was er
den Menschen wirklich wieder in die eigene Essenz hinein zurückführt. Wo all die Anpassungen aus frühkindlichen Bindungstrauma, aus Entwicklungstrauma wirklich löst. Ich kann mir noch sagen, repräsentierst eine kleine universelle Mutter, wo man sich kann gehen und die teilen, die man vielleicht bei der Mutter, die man in diesem Leben erlebt hat, vielleicht nicht ganz erleben konnte. Ich würde sagen, ja. Ja. Donc, Sabine a justement encore souligné qu'elle peut créer un espace où justement on peut lâcher prise, tout simplement. On peut s'ouvrir, on peut des choses qu'on n'a pas pu dans nos familles de naissance, des espaces qui n'ont pas été accueillis, sont accueillis. Donc Gisèle, elle est là pour accueillir ça, pour être là, pour être présente, pour écouter, pour soutenir. Et puis j'ai encore posé la question, c'est comme, je sens comme une vibration de maman universelle qui accueille les enfants qui ont été blessés, qui n'ont peut-être pas chez leur maman physiologique, donc de cette vie, n'ont pas été toujours bien accueillis. Et justement qu'elle transportait cette énergie d'accueil, que pour moi elle incarnait cette énergie-là, et elle se voit dans ça absolument. Ja, vielleicht zum Abschluss, was denkst du zum heutigen Zeitgeist, der doch einfach intensiv ist, der crazy ist, der uns, glaube ich, alle irgendwo durchschüttelt und der uns alle bewegt? Wie sind so deine Gedanken gerade spontan jetzt dazu, was Menschen brauchen können, was den Menschen gut tut? Also wir sind wirklich in einer absolut verrückten Zeit. Also ich erlebe es wirklich so viele Menschen, die im Moment Hilfe suchen, die völlig überfordert sind, die völlig weg vom Fühlen sind, die sich nicht mehr spüren, die sich immer ablenken. Und dort ist für mich wirklich die Essenz, die Menschen wieder zurück in ihr Fühlen zu führen. Auch sind bei den Menschen die Nervensysteme so unglaublich aufgefahren. Also das heisst, dass wirklich die alten Traumas, die sie schon erlebt haben, also Verletzungen, Trauma klingt immer so krass, aber die Verletzungen, die sie in sich haben, jetzt so stark aufgeploppen. Und so wichtig ist jetzt wirklich die Menschen wieder ins Fühlen zurückzuführen. Und wenn sie sich wieder fühlen, mit sich verbunden sind, mit der Natur verbunden sind, wieder ein Teil vom Ganzen sind, wo für mich der Schamanismus ist, wirklich mit allem in Verbindung zu sein, auch die Sachen, die man nicht sieht, dann bin ich überzeugt, können wir erst heilen, kann wirklich tiefe Heilung geschehen, dann erleben wir inneren Frieden. Und ich glaube, das ist das, was sich alle wünschen, in Frieden zu kommen. Ja. Donc oui, on vit des moments extrêmes. Donc j'ai demandé qu'est-ce que tu recommandes, comment tu vois le monde aujourd'hui, qu'est-ce qui nous aide en tant qu'humains, qu'est-ce qui se passe aussi dans des temps de changement quand même extrêmes, où on subit, où on sent des turbulences en nous, et où, voilà. Et donc elle précise que oui, même nos systèmes nerveux sont agités, et il y a vraiment tout qui monte à la surface, donc des choses qui ont été refoulées, qui viennent, qui montent. Donc c'est très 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 important de pouvoir se reconnecter aux émotions et d'avoir des partages et des cadres où justement on peut être ensemble et se connecter à la nature et connecter à ce qu'on a dans le cœur, et c'est ça qui nous guérit et qui nous reconnecte. Il est même temps et très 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 important de se reconnecter à ça, et sinon on se perd. Donc voilà l'invitation d'ailleurs pour le festival, parce que pour moi, pour nous, c'est très important de pouvoir avoir un cadre où non seulement on peut aussi se relier et de se laisser inspirer par d'autres, mais surtout aussi avoir un feeling, un ressenti pour se sentir dans la famille humaine, acceptée et aimée. Et donc c'est un merveilleux lieu, et c'est aussi un peu ce que Sabina a dit de ce qui peut nous amener la guérison, très clairement. Also ich habe einfach noch gesagt, ja, wie im Soul and Spirit Festival, wo wir das auch wollen,
oder unsere Idee, unsere Absicht dahinter ist, dass wir, natürlich kann man sich auch inspirieren, aber man kann auch vor allem in der Menschenfamilie, in der Menschengruppe sich angenommen fühlen und verbunden fühlen. Und das ist so, ja, die Idee von dem Festival natürlich. Ich danke dir von Herzen für das Interview. Ich danke dir von Herzen für dein Sein. Donc, merci beaucoup pour l'interview, merci pour ton être. Und ich weiß nicht, ob du noch ein Schlusswort etwas hättest sagen. Ja, von mir ein riesen Merci und ich freue mich wirklich riesig, dabei zu sein und wirklich dort einfach meinen Beitrag zu leisten, dass wir wirklich in die Verbundenheit untereinander kommen und wirklich das Leben wieder können in einer Lebendigkeit und im Frieden und in Freude zelebrieren. Merci vielmals, dass ihr das wirklich möglich macht, so ein riesen Event zu organisieren. Merci vielmals. Merci beaucoup, vraiment. Donc, je vous remercie du fond du cœur que vous organisez un événement comme ça pour justement se relier, se reconnecter. C'est tellement important et je suis très heureuse d'y contribuer, mais aussi de partager avec vous ce moment magique. Et donc un grand merci de la part de Sabina aussi. Voilà. Danke vielmals. Merci dir vielmals. Danke. Merci. Donc, au plaisir de vous voir au festival qui aura lieu du 24 au 26 juin, ensemble pour un nouveau monde. Also, ja, ich lade euch hier und ein herzliches Willkommen vom 4. bis 26. Juni am Festival, gemeinsam für eine neue Welt in Frieden und Liebe. Aho. Aho.